Vor Jahrmillionen wurde ein Prozess in Gang gesetzt. Langsam, aber stetig formten Wasser und Feuer wahre Schätze. Diese Schätze sind stumme Zeugen einer längst vergangenen Zeit. Und jeder erzählt eine einzigartige Geschichte. Auch das Familienunternehmen Marmor Radermacher erzählt eine eigene Geschichte. Man spürt sie förmlich an jeder Ecke. Schon seit mehr als 175 Jahren werden hier in Rahren Steine verarbeitet. Heute leiten die Brüder Roger und Michael Radermacher das Unternehmen. Mit Simon ist die nächste Generation auch schon gesichert. Und auch Urgroßvater Robert steht immer noch Tag für Tag in der Werkstatt. Seine Leidenschaft lässt ihn einfach nicht los. Hier wird gesägt, geschliffen, gemeißelt, gebürstet, poliert und geklebt. Mit Präzision und Liebe zum Detail. Hier wissen alle, was sie tun. Und sie tun alle, was sie am besten können. Sie entlocken den Steinen ihre Geschichte, ihre Geheimnisse, ihre Schönheit. Das ganze Team besteht aus wahren Meistern der Steinmetzzunft. Aber mit Tradition allein kann sich heutzutage kein Unternehmen mehr behaupten. Das gelingt nur mit modernsten Technologien und digitalen Lösungen. Auch hier ist das Unternehmen gewappnet mit einer vollautomatischen Sägeanlage, 5-Achsen-Wasserstrahlanlage und modernsten Softwares. Unsere Kunden kommen zu uns, weil sie auf der Suche sind. Sie sind auf der Suche nach einem Stein, der zu ihnen spricht, mit dem sie sich wohlfühlen. Wir hören gut zu und helfen ihnen dabei, diesen Stein zu finden. Dann nehmen wir genauestens Maß. Wir scannen die ausgesuchten Platten und bauen das Projekt digital vor. So kann man bis ins kleinste Detail planen, wie alles aussehen soll. Danach bleibt nur noch eins zu tun: anpacken. Von Granit über Marmor und Schiefer bis hin zu Blaustein, Quarzit und Co. Aber auch synthetische Materialien wie Quarz, Komposit und Keramik. Jeder Stein hat seine eigenen Charakteristika, die es zu verstehen und zu nutzen gilt. Wir machen alles im und ums Haus. Wir erschaffen Kunstwerke und experimentieren gerne mit technischen Neuerungen. Wir arbeiten Lebensräume aus Stein heraus, die uns daran erinnern, dass wir Teil einer größeren Geschichte sind. Marmor Radermacher, Nature's Design tailored to you.